So, und wir sind mal wieder auf Reisen unterwegs. Ihr habt euch das gewünscht, dass es auch mal wieder ein bisschen Abwechslung gibt. Tim, dem habe ich heute was Besonderes gegönnt. Der hat heute ein neues Outfit bekommen. Und wie fühlst du dich, Tim? Super. Hummel. Nicht Hummel, sondern Tummel. Oder Timmel, wie du möchtest. So stellst du dich der Katrin bitte auch gleich vor. So stelle ja? ich mich nicht vor. Doch, ich steh mal vor. Los, jetzt mal geh. Ich hasse dich. Los, komm, schnell. Im Frühjahr 2021 haben wir einen völlig zugewachsenen Kleingarten übernommen. Seitdem läuft die Kamera immer mit und wir dokumentieren alles auf YouTube. Angefangen vom Anlegen der Gemüsebeete bis hin zum Gewächshausbau. Außerdem versuchen wir über den Tellerrand unseres eigenen Schrebergartens hinauszuschauen und besuchen auch andere Gärten. Wenn dir das gefallen könnte, dann abonniere doch gerne unseren Kanal und du verpasst keines unserer Videos mehr. Hallo Katrin. Hallo Tim. Na, wie geht's dir? Mir geht's gut. Besser als mir, denke ich. Ja, wir sind hier in deinem englischen Garten. Dazu kommen wir gleich noch. Wir haben uns vor ein paar Wochen persönlich kennengelernt, ne? Auf der GardenCon. Richtig, ja. Schön, Genau. dass wir uns kennengelernt haben. Ja, Ja, man sieht die Folgen. Meine Güte. Ganz toll, Ganz toll. Erzähl uns doch ganz kurz ein paar Sätze über dich und wie du zu Instagram gekommen bist und was du da machst und wie man dich findet. Also wie man dich auf Instagram findet, nicht wie man dich so allgemein findet, weil du hast ja sehr viel Zuspruch. Also ich bin Katrin von Katrins Garten, 49 Jahre alt, auch wenn man mir das nicht ansieht, Krankenschwester, und ich stecke hier seit 15 Jahren circa das komplette Haushaltsgeld in die Erde, Leute. Auf meinem Instagram-Account Katrins Garten versuche ich Menschen zum Garten zu bringen, zu zeigen, dass Garten keine Wissenschaft ist, dass Garten Spaß macht, dass man einfach mal nicht so ein Geschiss machen sollte, sondern einfach mal machen sollte. Ja, und dabei bleibe ich immer authentisch, so wie ich bin. Der wird auch mal mit So wie ich. Genau, so wie der Tim, da wird auch mal mit dem Nachthemd und den Wollsocken durch den Garten gerannt. Das wäre mir jetzt auch lieber. Ungeschminkt, ja, und ich denke, dass diese Mischung aus Wissen, Humor, Information, Spaß, ja, dass das die Leute begeistert. Denke ich jedenfalls mal. Glaube ich auch. Du hast weit über 100.000 FollowerInnen. Ist das richtig? Ja, ist korrekt, ja. Ja, obwohl ich immer sage, Follower sind Schall und Rauch. Naja. Ja. Schon wichtig. Ich muss zwischendurch immer meine Hummelstrapsen, die gehen immer ein bisschen runter. So. Also Leute, das Kostüm, das muss ich ja wohl haben, oder? Wir können gerne nachher tauschen. Dann ziehe ich dein Nachthemd an. So, englischer Garten. Wie bist du auf englischen Garten gekommen? Also ich habe vor 15 Jahren mit meiner Freundin eine Reise nach England unternommen. Eine Woche lang wirklich nur Gärten von morgens bis abends angeschaut. 2 Jahre später dann nochmal. Und ich war einfach infiziert von diesem wunderschönen, von diesem, wie sagt man, von dieser Gartenkultur in England. Dieses Gepflegte und die Kombination aus diesem trotzdem üppig blühenden. Das wollte ich gerne hier zu mir ins beschauliche Himbergen holen. Und wichtig ist vielleicht auch, ihr fragt euch vielleicht, warum der liebe Robert für mich dieses schöne Kostüm ausgesucht hat. Also wir hatten ja auf der GardenCon eine ganz tolle Führung, Vortrag zum Thema Insekten und so weiter und so fort. Und was wir nämlich jetzt auch gleich hier sehen werden, und deswegen passt das thematisch einfach ganz super. Englischer Garten, super aufgeräumt, super strukturiert, bedeutet aber nicht, dass es da nicht Insekten gäbe, ganz im Gegenteil. Genau, es summt und brummt hier wie verrückt. Ich habe nur Stauden ausgewählt, die nachhaltig und auch insektenfreundlich sind. Ja, und habe diese in Masse im Garten integriert. Und hier ist in den Beeten immer was los, wovon der Tim sich schon überzeugen konnte. Ja. So, und jetzt fangen wir aber mal an. Weil was auch ganz spannend war, du hast, als wir vorhin mal so kurz durchgegangen sind, hast du uns erklärt, du hast hier quasi Zimmer angelegt. Das Richtig. ist nicht einfach ein Garten, sondern es ist quasi eine Gartenwohnung.
Ja, ich habe, damit der Garten spannend bleibt und um Struktur in den Garten zu bringen, den Garten in Räume aufgeteilt. Sprich, so eine Art Wohnung, nur Outdoor, so dass der Besucher durch den Garten geleitet wird und nicht der ganze Garten komplett auf einmal zu sehen ist. Und in welchem Garten sind wir jetzt hier? Wir sind am Anfang? Also ihr seid durch den Vorgarten gekommen und wir sind jetzt hier Da bin ich kurz durchgefahren. im Springbrunnenzimmer. Und durch den Rosenbogen kommt man dann praktisch wieder in das nächste Zimmer. Und ich habe immer versucht, Sichtachsen mit einzubauen, sogenannte Viewpoints, dass das Auge des Betrachters immer dazu, dass es verleitet wird, immer weiter zu laufen. Da hinten sitzt jetzt zum Beispiel so eine tolle, nackige Frau auf dem Sockel. Das finden dann immer die Männer ganz spannend. Am Tag des offenen Gartens hier. Ja. Aber hier sind wir schon bei der ersten Geschichte. Ich weiß jetzt nicht, wie die Pflanze hier heißt, aber hier ist ja schon einiges los. Also einige meiner Brüder und Schwestern tummeln sich da und ja, das ist Storchschnabel Orkney Cherry, absolut bienenfreundlich, blüht von Mai bis Oktober ohne Pause. Ein absolut pflegeleichter Storchschnabel, der sowohl in der Sonne als auch im Schatten gedeiht, durchblühend. Ja, und ihr seht selber, hier ist Buffet. richtig was los. Ja. Ich habe jetzt gesagt, meine Brüder und Schwestern, aber das sind Bienen. Ich bin ja eigentlich Hummel, das heißt, ich weiß es gar nicht. Ich habe so eine kleine Identitätskrise. Ich hoffe, das klärt sich noch. So, dann, also das ist die Sichtachse und die zieht uns zur nackten Frau. Das ist mein erstes Mal, dass mir das so geht. Wahnsinnig viele Hortensien, ne? Ja, auch wenn Hortensien ja im Moment als zum Klimaverlierer degradiert worden. Ich liebe sie. In den Bällen finden viele Insekten auch Schutz, was viele nicht wissen. Und wenn man Hortensien in den Schatten pflanzt, so wie ihr das hier seht, oder in den Halbschatten, sprich ab Nachmittag keine volle Sonne mehr, dann sind sie auch relativ pflegeleicht und brauchen auch relativ wenig Wasser. Und du sagst, wenn die jetzt so anfangen, so ein bisschen zu vertrocknen, dann kann man die schön abschneiden. Und zur Deko verwenden als auch. Deko Ja, nehmen. genau. Ansonsten bleiben die Blüten alle stehen. Also alles bleibt stehen hier im Garten, auch über den Winter. Einmal wegen der Struktur auch im Winter. Es sieht wunderschön aus, wenn hier im Winter der Raureif und der Schnee drüber zischt. Und dann bietet natürlich diese Vielfalt an Gräsern, an Staudenresten mit ihren Früchten, auch noch den Insekten und den Vögeln Futter. Das ist auch noch Nahrung und der Igel kann sich in diesem ganzen Getümmel hier dann auch noch verstecken. Also bitte nicht alles abschneiden und aufräumen vom Winter. Alles bitte stehen lassen für die vielen Kleinlebewesen im Garten. Genau. So, und jetzt hier, was sehen wir hier alles, was steht hier alles? Und ich möchte gleich von dir nochmal diesen Trick hören mit der Figur und wie man die so hinkriegt, dass die auch schon aussieht, als hätte sie schon ein Jahrhundert hier gestanden. Ja, also diese Insel habe ich, also man kann hier schon die Struktur sehen wieder. Ich liebe Masse, dichte Bepflanzung, das macht das Ganze pflegeleicht. Ich habe hier in der Mitte weiße Calimeris eingepflanzt. Das ist eine Schönaster, die den ganzen Sommer über blüht. Sehr gut mit der Trockenheit klarkommt. Dazu gelben Echinacea, gelben Sonnenhut und gelbe Taglilien. Eingefasst habe ich das Ganze mit grauem Wollzist. Und ich habe nur, wie ihr seht, sehr wenig Deko im Garten. Ich finde immer in dieser Hinsicht, weniger ist mehr. Pflanzen natürlich Masse, aber Deko, weniger ist mehr, denn das Auge, das wird sonst zu unruhig für das Auge. Wenn jetzt da ein Tüdelüt stehen würde und da würde ein Tüdelüt stehen, lieber nur schöne, besondere Sachen. Und euch gefällt die Patina toll hier auf meinen Sachen. Schaut mal, ich habe hier auch, Robert, schau mal hier, kannst hier mal einmal reinfilmen. Die Kugeln kommen erst im Winter zum Vorschein. Die haben auch eine tolle Patina, diese Betonkugeln. Die habe ich mit Buttermilch eingestrichen, ihr Lieben. Und auf diesem Nährboden bilden sich toll diese Algen und diese Bakterien, die das Wachstum fördern. Und also ihr könnt neue Töpfe oder neue Deko mit Buttermilch einschmieren. Solltet ihr dann aber in den Schatten stellen, weil das klappt nur im Schatten gut. Und dann bilden sich da Algen und Moose drauf. Guter Tipp, das müssen wir auch mal ausprobieren. Obwohl, Robert, bei dir ist ja schon Patina drauf. Das ist ja auch schön, das ist ja auch so typisch
englisch, oder? So ein kleines Häuschen. Sitzt du da auch oder ist das nur Deko? Also, ich muss sagen, ich habe in dem Pavillon dieses Jahr tatsächlich erst einmal gefrühstückt. Okay. Aber ich schaue aus dem Küchenfenster jeden Tag hier drauf. Das ist einfach so ein Eyecatcher auch hier in diesem Zimmer mittlerweile. Er bringt nochmal Struktur in diese Sitzecke. Ich habe ihn erst 2 Jahre. War lange, lange ein Traum von mir, der Pavillon. Aber Rom ist auch nicht an einem Tag erbaut. Ich muss dann auch immer erst hier noch mein Gartensponsor überzeugen, dass das wirklich hierher muss. Okay. Und ja, ist mir gelungen und der ist massiv. Also Leute, das Ding steht hier, bis ich das Zeitliche segne. Also auch bei solchen Sachen gebe ich dann lieber ein bisschen mehr Geld aus, aber dafür Qualität, richtig. Genau. Und das hält dann aber eben auch bis ans Ende meiner Tage. Genau, das ist wie wenn Robert ein Kostüm bestellt. Das ist auch immer höchste Qualität. Genau. Ja. Sag mal, und nächste Woche öffnest du wieder deinen Garten. Du machst regelmäßig deinen Garten offen, damit BesucherInnen kommen können. Einmal im Jahr öffne ich den Garten für Sag mal, wie viele kommen dann? Garteninteressierte. Also hier kommen schon ein paar hundert Menschen in den Garten aus ganz Deutschland mittlerweile und auch aus dem Ausland. Das sind zum Teil Menschen, die meinem Instagram-Account folgen, Katrins Garten. Oder aber Menschen, die das Buch zu Katrins Garten gekauft haben, welches mittlerweile Spiegelbestseller ist. Ja, die Menschen wollen natürlich meinen Chefgärtner Tyson, den Dackel, und mich hier live kennenlernen und auch den Garten mal live sehen. Ja, Wo ist denn der Tyson? Ja, der Tyson hat sich versteckt. Ja, der hatte mich auch ein bisschen argwöhnisch angeguckt. Wir sind am Anfang recht gut miteinander klargekommen, aber irgendwas, weiß ich nicht. Den locken wir noch mal raus, denke ich. Vielleicht ist er auch kein Dortmund-Fan, ich weiß es nicht. Sag mal, wenn hier über 100 Leute über diesen Rasen latschen. Ja, 100 reichen nicht, das sind schon mehr, das sind schon ein paar hundert. Aber bekommst du da nicht Panik? Nein, der Rasen hält das aus. Der hält das aus? Der bekommt echt guten Dünger. Und du siehst Sag das bitte nochmal in die Kamera zu Robert. Was bekommt der Rasen? Dünger bekommt der Rasen. Und wie oft bekommt er Dünger? 3-mal im Jahr insgesamt. Robert, notieren. Dann kümmere dich drum. Ja, mach ich. Das nächste Mal komme ich als Gras. So. Gut, dann lass uns mal weitergehen, weil jetzt kommt ja quasi noch der große Teil des Gartens, als sei das hier nicht schon das Hauptgartenzimmer beeindruckend kommt jetzt, genug. Also wieder ein tolles Tor. Wenn der Robert jetzt mal durchfilmt, da hinten ist praktisch der nächste Viewpoint ist da hinten die Vase aus Sandstein. Manch einer behauptet, das sieht aus wie so ein Grab. Dazu kann ich nur sagen, Leute, da ist links und rechts der Schatz aus Himbergen vergraben. Ja, Nein, ihr seht, ich arbeite gerne mit Symmetrie. Also es ist viel im Garten hier Symmetrie zu finden. Ich arbeite gerne mit Symmetrie in den Beeten als auch in den Sitzecken. Entweder 2 Obelisken, die links und rechts neben einer Bank stehen, oder das können auch 2 Töpfe links und rechts neben einer Bank sein, die gleich bepflanzt sind. Oder wie ihr hier seht, links und rechts 2 Amphoren auf einem Sockel. Also es müssen nicht immer nur 2 gleiche Bäume sein, denn Symmetrie bringt Ruhe und Harmonie in den Garten. Das ist auch ein Mittel, um den Garten, um Struktur in den Garten zu bringen und manchmal auch, um bestimmte Sitzecken ruhiger und größer erscheinen zu lassen. Bist du denn sonst auch so strukturiert? Wir gehen gleich noch durchs Haus, kleiner Schatz. Nein, ja. Aber ich bin ein sehr strukturierter Mensch, ordnungsliebend. Okay. Ja, ich bin so ein Typ, ich kaufe im August schon die Weihnachtsgeschenke. Also jeder muss, so sage ich immer, was wichtig ist und was wir auf der Gartenkon ja auch gelernt haben. Jeder muss mit seinem Garten glücklich sein. Ich finde einen wilden, romantischen Cottagegarten auch toll, aber ich bin keine wilde Hilde und würde auf Dauer in diesem Garten nicht glücklich sein, weil ich das nicht jeden Tag ertragen könnte, dieses Wilde, genau, diese Unruhe. Ich liebe Struktur, Ruhe und Harmonie, auch wenn ich selber jetzt nicht so ein ruhiger Mensch bin. Ich hoffe immer noch, dass diese Ruhe so auf mich abfärbt. Ich weiß nicht, wie es vorher war, aber da ist noch ein bisschen Raum. Sag mal, aber wie planst du das denn? Zeichnest du vorher oder entwirfst du oder gehst du einfach drauf los und sagst, ich fange jetzt was an und wenn es nicht passt,
Also, ja, ich habe natürlich viel Lehrgeld bezahlt hier in den letzten Jahren. Es gab nie einen Plan. Der Garten ist Stück für Stück aus dem Bauch raus von mir angelegt. Und ja, sicherlich, ich musste auch erst lernen, was gehört in die Sonne, was gehört in den Schatten. Aber ich habe einfach viel ausprobiert. Ja, und wenn was eingegangen ist, ja mein Gott, Leute, Schwund ist überall, dann habe ich eben wieder neu probiert. Und so nach und nach hatte ich dann irgendwann den Bogen raus. Heute ist es mittlerweile so, wenn ich etwas neu anlege oder neu plane, dann mache ich mir schon einen Kopf. Nachts meist passiert das, ich kann dann nachts nicht schlafen. Und es passiert auch, dass ich nachts mal Blumenbeete anlege. Dieses Inselbeet gerade mit der nackten Frau zum Beispiel ist über Nacht entstanden mit der Taschenlampe. Also ich bin schon ziemlich gartenverrückt. Okay, ja, ahnt man gar nicht. Jetzt haben wir hier dieses tolle Rund und da stehen ganz viele Rosen drin. Ist ja eigentlich, Rose ist so typisch englischer Garten, ne? Aber du hast mir erzählt, Rose ist eigentlich nicht so dein Geschäft. Ja, also ja, ich bin nicht so die Rosenqueen, Leute. Rosen müssen pflegeleicht sein, darum habe ich vorwiegend nur Rosen mit dem ADR-Prädikat hier im Garten. Das ist übrigens hier die... Was ist das? Was ist das? ADR-Prädikat, das ist so ein Siegel. Die Rosen werden getestet auf Pilzkrankheiten und auf Krankheiten überhaupt. Und das ist so ein Siegel, wo man schon eine Rose hat, die sich bewährt hat. Ich versuche vorzugsweise solche Sorten zu kaufen. Es sind aber in den letzten Jahren hier viele Rosen rausgeflogen. Ich habe mal angefangen hier mit über 200 Austen-Rosen, weil ich ja diesen englischen Garten wollte. Das hat aber nicht funktioniert. Ich musste eben auch lernen, dass nicht alles hier auf meinem Sandboden zurechtkommt. Und Rosen mögen es jetzt Tatsache nicht so gerne so sandig, aber diese Sorten hier kommen Tatsache damit ganz gut klar. Und deine ganzen Inspirationen hast du nicht nur aus Büchern oder YouTube oder wie auch immer, sondern du hast erzählt, du warst auch zweimal, jeweils eine Woche in England und hast dir alles an Gärten angeschaut. Von morgens bis abends ganz exzessiv, Leute. Und ja, das schneidet die einfach ab. Die Engländer haben eine tolle Gartenkultur. Auch die Niederländer haben tolle Gärten. Ich schwärme auch für die niederländischen Gärten. Da ist es auch so schön ruhig, auch diese Harmonie. Aber ich sage immer, jeder muss seinen eigenen Stil finden. Der eine findet das toll, der andere findet das toll. Also ich bin glücklich so hier in meinem Garten, wie er ist. Gibt es denn irgendwas, wo du ganz besonders drauf stolz bist, wo du sagst, Mensch, das ist so neben den ganzen Highlights, das Highlight, da freue ich mich richtig drüber. Außer der Baum, der ein bisschen, muss ich jetzt sagen, schief gepflanzt wurde. Also das stört meine Harmonie ein bisschen, aber gut. Also ich muss sagen, das Weiße Beet, das ist mein Meisterwerk. Ich war damals in Sissinghurst, in dem Weißen Garten von Sissinghurst, wer den kennt. Und ich habe daraufhin angefangen, mir dieses Weiße Beet anzulegen. Und da würde ich auch nichts mehr dran verändern. Das ist echt perfekt, so wie es ist. Was sind das für das sind Gaura zum Beispiel, Tim. Okay. Das sind, jetzt habe ich einen Aussetzer. Prachtkerzen. Die gibt's Kam auch noch rechtzeitig. Die gibt es auch noch in Pink. Blühen das ganze Jahr, sind allerdings in kalten Wintern nicht so frostfest. Da habe ich dann auch einen Trick. Ihr folgt mir ja auf Instagram, ihr wisst, dass ich vieles anders mache als andere. Ich grabe ja auch meine Dahlien zum Beispiel nicht aus. Ich schneide die Gaura zum Beispiel Ende Oktober runter auf 10 cm und kippe dann hier, also so richtig. ja, und kippe dann da ganz dick Laub drüber. Okay. Und so bringe ich die über den Winter. Und in diesen Laubhaufen kann sich dann auch schon wieder der Igel verstecken. Und du hast erzählt, wenn ich es richtig verstanden habe, den ganzen Schnitt, den lässt du auch liegen. Du hast hier keinen Kompost oder irgendwas, Richtig. sondern du nimmst das Genau. quasi als natürliches Mulchmaterial. Genau. Alles andere bleibt hier im Garten stehen. Die Gaura ist wirklich das Einzigste, was ich im Frühwinter schon runterschneide, um sie eben zu schützen. Ich würde jetzt auf das Blühende hier oben das Laub nicht drüber bekommen. Alles andere bleibt stehen und wird dann im Frühjahr hier ganz klein geschnitten mit dem Schredder oder mit der elektrischen Heckenschere und diese Mulchschicht bleibt dann auch liegen. Okay, guter Tipp. Was ich noch dazu sagen muss, was ich nicht zum Mulchen verwende, ist stark aussamendes Material. Wie zum Beispiel die Waldaster, die würde ich jetzt nicht liegen lassen zum Weil es Mulchen. sich dann selbst wieder Genau, auspflanzt, sonst oder? habe ich hier Masse an Waldastern, aber alles andere wird echt mit der Schere Stück für Stück runtergeschnitten und dann auf dem Boden liegen gelassen. Dadurch, dass der Garten so dicht bepflanzt ist, habe ich übrigens auch überhaupt keine Probleme mit Unkraut oder Beikraut, wie man heute sagt. Es könnte natürlich sein, dass da eventuell 1, 2 Pflänzchen
sich da versteckt haben. Aber alles, was ich nicht weiß, Leute, macht mich auch nicht heiß. Ich muss hier gar nicht mehr hacken durch diese Mulchschicht. Das entfällt alles. Und das, was am Rand so auftaucht, das gabel ich einfach mit meiner Gabel aus der Besteckschublade raus. Okay. Und man hört es tatsächlich und sieht es auch. Hier sind wirklich überall Bienchen und Hummeln und Gedöns. Ich muss das einfach nochmal sagen, um dieses lächerliche Kostüm zu rechtfertigen. Danke, Robert. So. Und jetzt kommen wir hier so zum letzten Abschnitt. Und da würde ich ja sagen, das ist ja auch schon wieder hier so ein Blickfang. Ja, also ich fand das so mega. Ich habe das in England gesehen. Ich habe das hier hinten in der anderen Ecke nochmal. Also meist, diese Strukturelemente wiederholen sich meist einmal wenigstens im Garten. Und ich fand das so witzig. Das sieht so aus so wie Fußbälle, so hingekullert. Und immergrüne, das ist in dem Fall noch Buchs, obwohl meine Lieblingspflanze. Der Trend zum Buchs ist ja eher hinfällig. Weil ich habe alle rausgerissen. Ja. Alle. Ja. Aber die sahen halt auch nicht so aus wie die. Ne? Die waren befallen. Da gibt es doch diese... Zünzler, den Schmetterling. Genau, ja, das ist der Rest vom Schützenfest. Du siehst, hier habe ich schon überall Eibe. Auch die Hecke war mal Buchs. Ich habe schon alles ersetzt, aber nicht wegen dem Schmetterling, sondern ich hatte den Buchsbaumpilz im Garten. Auch das ist ja das Triebsterben vom Buchs. Aber immergrüne finde ich auch wichtig für den Winteraspekt. Das heißt, wenn der Garten im Winter ruht und diese Fülle an blühenden Pflanzen in den Hintergrund tritt, dann kommt dieses Gerüst aus Immergrün zum Vorschein und dadurch sieht der Garten auch im Winter noch toll aus. Ja, es frischt ganz schön auf irgendwie. Ich hätte doch Unterwäsche anziehen sollen. Na gut. Gut, dann sind wir fast schon am Ende von deinem Garten. Jetzt habe ich mal eine Frage. Also jetzt mal unter uns. Schaut ja keiner zu. Ich würde vermuten, Montag, Mittwoch, das ganze Wochenende kommt ein Bus mit 10 sexy Gärtnern. Du sitzt da ein bisschen dievenhaft auf der Terrasse und sagst, mach mal hier, mach mal links, mach mal rechts. Ne, kipp noch mal ein bisschen Buttermilch über die Figur und dann läuft der Lachs. Ist das so oder ist das nur meine Fantasie? Nein, ja, das wäre auch meine Fantasie. Also so 2, 3 sexy Gärtner hätte ich nichts dagegen. Ich pflege den Garten komplett alleine. Wow. Ich arbeite nur halbtags als Krankenschwester und ansonsten bin ich hier draußen eigentlich immer in Gange, immer mit Hummeln im Po. Aber dadurch, dass es eben so dicht bepflanzt ist, dicht bepflanzen heißt auch pflegeleicht, ist das gar nicht so viel Arbeit, wie manch einer meint. Sehr interessant, dicht bepflanzen finde ich auch nochmal wichtig, können wir auch nochmal drauf achten. So, unsere Blumenbeete sind ja eher so ein bisschen spärlich bepflanzt. Natürlich, und dann kommt da ganz viel Unkraut. Ja, und immer so. wenn ein Stückchen Erde dazwischen genau. ist, da samt sich dann, ist hier chancenlos sozusagen. Ja. Also ich wollte unseren Garten am Anfang ja betonieren, aber wir sind 3 und ich konnte mich nicht durchsetzen. Mulchen mit Beton. Mulchen mit Beton. Na gut, dann würde ich jetzt erstmal sagen, vielen Dank für den Rundgang. Ganz gerne. Viel Erfolg für deinen Tag des offenen Gartens, aber den wirst du sicherlich haben. Der Rasen wird dann auch noch stehen. Oh, da sehe ich aber eine Stelle. Hier, da ist aber... Ja, der Rasen hat hier natürlich auch in diesem Sommer gelitten. Ich koche ja auch nur mit Wasser. Da bin ich jetzt ganz beruhigt. Aber im Großen und Ganzen sieht das hier noch einigermaßen aus. Ich habe was entdeckt in dem Garten, was vielleicht noch nicht ganz so perfekt ist oder nicht mehr perfekt ist. Ich bin auch ein bisschen stolz auf mich. Ich freue mich total, dass wir hier sein konnten. Ja, danke schön. Dir auch vielen Dank. Ich freue mich noch viel mehr, wenn ich dieses Kostüm ausziehen darf. Und noch mehr freue ich mich darüber. Mit Robert habe ich die Absprache, das nächste Kostüm suche ich aus. Und zwar für Robert. Ich freue mich. Dankeschön, Jungs. So Tim, jetzt stehen wir hier auf dem Deich. Da stehen wir. Windig ist es. Windig ist es. Hinter uns die Elbe zu sehen. Ja. Vor uns ganz tolle kleine pittoreske Häuschen. Pittoreske Häuschen, sehr schön, das stimmt. Hier in Dömitz. Ja. Und hier hinter uns die Elbe, frühere Grenzfluss. Ja, da drüben quasi der Westen, hier der Osten. Wir haben heute rüber gemacht, ne? Sozusagen. Und es war richtig schön bei Katrin und ihrem Waldemar. Und nicht zu vergessen Tyson. Ja? Tyson, den hat man gar nicht gesehen im Video, der hat sich verdrückt. Ja, der hatte, glaube ich, Angst vor der dicken Hummel, die da war. Ich glaube auch, hätte ich auch gehabt, wenn ich sie gesehen hätte. Nachvollziehbar. Naja. Genau, wir haben hier aber nicht nur das gedreht bei Katrin und Waldemar und Tyson, sondern wir haben die ersten Aufnahmen für unser erstes Musikvideo gedreht. Genau. Das wird sehr romantisch, emotional.
Und das passend hier zur früheren innerdeutschen Grenze haben wir einen Song wieder aufleben lassen. Genau, der schon mal in den 80ern im Osten ein großer Hit war. Ja. Wunderschön. Liebe Grüße an dieser Stelle hier auch an Gabi Rückert. Und das könnt ihr demnächst und bald ausschließlich auf Instagram sehen, ne? Genau. Wir müssen noch ein paar Aufnahmen machen. Ja, wir müssen noch ein paar Aufnahmen machen. Aber deshalb lohnt sich das auch, bei Instagram uns zu folgen. Auf jeden Fall. Wir wünschen euch erstmal alles Gute. Wir sehen uns in der nächsten Woche wieder. Genau. Noch was zu sagen? Nö. Nee, es ist wunderschön hier. Also es lohnt sich wirklich hier in diese Gegend wirklich Ja. mal zu fahren. Das ist richtig nett. Auf jeden Fall. Bis dahin alles Gute. Tschüssi. Tschüss.